vielmals merci alle Guten, dass der hier bei der Pressekonferenz kommen sieht. Mir DAPGA, Personalvertretung vom Personal an das Centre de Kompetenzen an der Agence, die für die Schüler an den Schulen mit Besoin spezifik zusammen schafft, als ein Teil vom ACW OGBL. Wir sind im heute zusammen vertreten, für euch eine Rückmeldung zu geben, wieso wir als ganz heftiger vehement diesem Akkord, den die auch für uns erschleuen hat, wollen distanzieren, den zwischen der CGFP und dem Bildungsminister unterschrieben wurde, den 16. November 2021. Für an das Sujet anzutauchen, als die immens wichtige Historik zu machen, wie es dazu kommt, an die Missstände für allem aufmerksam zu machen, wie ein jahrelange Prozess wir eigentlich schon konzerniert sind, für eine Taschendiskussion zu führen an dem ganzen Sektor, aber auch inhaltlich mal durch die Punkte herauszuschälen, die für uns an diesem Akkord herausstechen, wir nicht d'accord damit sind und da doch nicht so können stehen lassen. Wir werden uns wehren gegen so einen Akkord und wir werden ja auch viele mitteilen, werden die nächste Marsche sind von unserer Seite aus. Wir sitzen heute zusammen, um das auch für erst zu visualisieren, dass wir einen Sektor schaffen, wo wir nicht rein, wo wir immens viele verschiedene Bildungsgruppen um einem Strang ziehen, die auch zusammen schaffen, Terra, wir haben eine Unität, die Enseignement, die sich für den für allem kümmert. Wir haben eine Unität, die heißt Reéducation, wir haben eine Unität, die den Diagnostik repräsentiert. Wir haben auch eine Unität, eine administrativ, die dann natürlich die ganze Wolle auch zusammenhält, also die hat alles zusammen probiert zu feiern, dass die Arbeit, die wir mit dem Kind, mit dem Schüler, mit dem Jugendlichen im Terra machen, dass der wirklich so könnt. Für uns ist wichtig, zu erklären, dass Schule, also Bildung an den Centre de Kompetenzen für einen Bildungsauftrag für den gerecht können zu gehen, mussten da ganz viele verschiedene Partner zusammen schaffen. Das ist ein pluridisziplinäres Schaffen, wo Reéducation gemacht wird mit einem Schüler. Da wird Education, da wird Bildung ganz hoch geschrieben und das wird aufledend von einem Diagnostik, den dann mit all den Intervenanten, die dort zusammen schaffen, herausgeschält wird, wie eine nächste Etappe, wie eine Fördermaßnahmen gemacht können gehen, für das dem Schüler ein Besoin spezifik kann an seiner Entwicklung weiter geholfen gehen. Es geht also heute nicht durch, dass wir uns just beschränken auf eine bestimmte Berufsgruppe. Wir sind ein Arbeitsfeld, wo wir ganz viele verschiedene Berufsgruppen kouvrieren. Und heute auch du wollen ich mitteilen, dass wir es ersetzen für ein Personal, weil es so viele verschiedene Sorten von Expertise mitbringt. Und dadurch dann noch ganz viele Berufsgruppen, die ganz unterschiedliche Ausbildungen haben, Terrain, die sich zusammen treffen. Und dafür nicht durchgeht, ist just auf eine bestimmte Unität zu verschränken. Aber dass wir, wenn wir heute schwätzen, wirklich erst mitteilen. Wir setzen uns an für uns alle Guten. Wir haben eine Vielfalt von Personal, die Terrain schafft. Und wir werden auch dann mehr genau darüber gehen, was an diesem Akkord, weil das so eben an den stößt, wo wir das Gefühl haben, dass das gar nicht berücksichtigt wird. Wir machen eine kleine Historik, für euch zu erklären, dass der Sektor von den Schülern ein Besoin spezifik, der geht auf 1973 zurück, wo die Education differenciée Gesetz gestimmt wurde an die Schulbildung von Kanner ein Besoin spezifik und ein ganz konkret festgehalten wurde. Seit dem Moment als Personal am edukativ-psychosozialen Bereich konzerniert für den Bildungsauftrag von Schülern Besoin spezifik zu garantieren, eine Qualität an den Schulen, an den Lyceen, und aber auch an den Schulen von der Demoliger EDIF, Hautschwärz man von den Kompetenzzentren, für dort den Bildungsauftrag gerecht zu gehen. Wir haben an diesem Sektor seit 1973 noch nie Verhandlungen gehabt über die Arbeitskonditionen vom Personal, das mit Kanner ein Besoin spezifik schafft. Das ist an uns ein skandalös. Das heißt, bis
zu diesem Datum lo sind die Verhandlungen und die nie stattfand. Et gouf an den Personalvertretungen gouf der Wunsch immer geäußert, dass die Konditionen enke abgeschafft gehen, dass die Taschen diskutiert gehen, wat as die Arbeit, die all das Leute Terra all die Jahre schon gemacht haben. Immerem geäußert und gouf immerem verpflichtet und den gesot, ja, wann ein neuer Moment ist, da setzen wir uns zusammen mit den Gewerkschaften und wir verhandeln das dann aus. Der neue Moment war die Kreation von des Centre de Kompetenzen 2018, wo wir alle guten alle Gewerkschaften versprochen hatten, lo ist der Moment da. Wir müssen die Arbeitskonditionen festhalten, das garantiert eine Wertschätzung von ihrer Arbeit und das ist auf jeden Fall auch wichtig für qualitative Arbeit können zu leisten bei den Schülern, das war spezifisch. Wir haben das natürlich immens begrüßt und haben gehofft, dass wir ab dem Moment auf Gehör stoßen und auf wirklich zusammen können auf bestellen, was Qualität auch im Terra anbietet. Wir haben uns dann zusammen gesagt mit den Gewerkschaften, die konzerniert sind an dem Sektor. Wir haben uns zusammenarbeit am Juli 2020 angefangen und haben am Januar 2021 auch Gehör gekriegt beim Bildungsminister. Der Bildungsminister hat uns dann auch den Auftrag gegeben an einer Zusammenarbeit mit auch Repräsentanten vom Bildungsminister die Taschendiskussion anzufangen. Wir sind auf all die Suggestionen angegangen. Wir haben uns zusammen mit den anderen Gewerkschaften viel gesehen, auch mit dem Bildungsminister und mit den Repräsentanten vom Bildungsminister. Seit Januar bis Juli hatten wir alle Monate 1 bis 2 Versammlungen, wo eine Arbeitsgruppe entstanden ist, wo all die Funktionen und Missionen, die Personal am Bereich von Schülern aber so spezifisch schafft, für die abzugreifen und zusammen festzuhalten. Eine enorme Arbeit, die ganz viel Früchten an der Hinsicht gedroht hat, dass sie sich auch bewusst gehen ist, was sind die Erwartungen von einem Minister, was sind einfach die Doléances vom Terrain, was sind die Arbeitsbedingungen, die im Moment existieren, wo drückt es schon, wo braucht Personal unbedingt Hilfestellung, für die Komplexität an unserer Arbeit gerecht können zu gehen, und für allem, dass die Qualität von der Bildung bei unseren Schülern auch ankommt. Am Juli sollten dann eigentlich Verhandlungen rüber sehen, das war Ziel, das war ein hochgegriffenes Ziel, das war uns alle gut bewusst. Wir waren noch nicht fertig am Juli. So gouf reportiert ob das neue Schuljahr 2021-22 und du haben wir es dann auch im September nach ein Jahr gesehen, mit den anderen Gewerkschaften zusammen, mit dem Bildungsminister, wo wir dann endlich auf Proposen zu schwätzen kommen, die zu Mengendeel von uns als Gewerkschaften schon seit Oktober 2020 pretto lungen und vom Bildungsminister kriegt man dann am September ein Propos. Daraufhin sollte eine weitere Reunion geplant gehen, wo man dann über die Proposen, du sollten Verhandlungen so richtig losgehen. Das aber nicht zu einem weiteren Échange kommen. Als Verhandlungen konnten gar nicht mehr stattfinden auf dem Punkt, weil man gar nicht mehr dazu kommen, dass überhaupt Verhandlungen stattkommen. So denke ich das ganz klar, wieso wir ganz vehement eigentlich als immens anergangen spüren, da war mir den 16. November überrascht ging, dass ein Akkord unterschrieben wurde von just einer Gewerkschaft an dem Bildungsminister. Zum einen ist das heute eine Manier, die für uns nicht akzeptabel ist, wie dass wir als Abgabe vom RCW OGBL ein Agreement haben, für als Gewerkschaft gehört zu gehen, für bei Verhandlungen mit Deal zu holen. Zum anderen als Wochenende zu gesehen an einem inklusiven Schulsetting, wo nicht ganz Personal gehört wird, um den Arbeitskonditionen zu schaffen. Das stellen wir einfach auch froh von der Qualität hier, was uns heute den Akkord überhaupt bringt, wenn nicht alle Berufsgruppen konsideriert werden, an einem Verhandlungstisch kommt mit Deal drin holen. Wir geben du wennst ganz gern auch auf hier, dass es Punkte gehen, die an diesem Akkord wohl verschiedene Verbesserungen an bestimmten Bereichen Kindern suggestionieren,
mehr das ganze Package von diesem Akkord gut nicht dem entspricht. Wir hatten uns gehofft, dass nur so jahrelangen Gespräche nicht ein Akkord zustande könnt, den so, wie soll man sagen, das nicht klar, das nicht verständlich für Personal, hat nicht die Idee von der Wertschätzung von unserer Arbeit entspricht nicht unseren Kriterien an dem, was Personal und Terra wirklich braucht. Wir geben ganz gern auf das zurückgreifen, was wir fordern. Wir sehen an dem Akkord ganz viel Zahlen. Wir sehen Zahlen, die uns sollen sagen, wie viel wir mit den Schülern besoinspezifik schaffen, wie viel Präparationszeit wir dafür kriegen. Wir sind nicht d'accord, wenn hier an einem Akkord Männer wie eine halbe Stunde vorgesehen ist, für Lesungen, die für Kinder besoinspezifik sollen gelten, an einem Schulkontext. Personal, das hier mit den Kindern schafft, mit den Jugendlichen, braucht mehr oder zumindest eine halbe Stunde Präparationszeit. Das gibt es noch nicht hier. Wir verstehen nicht, wie du Qualität beim Schüler ankommen, wenn dieser Valeur nicht mehr Wert gesprochen wird, wie das heute. Wir verstehen auch nicht die Zahlen, die Konzertationszeit, die auch älteren Arbeit mit abziehen, die wirklich nicht realistisch sind. Am Moment, wo wir in Terra, wenn wir mit den Leuten schwätzen, merken, dass das alles nicht durchgeht. Wir haben Personal, das eine ordentlich ältere Arbeit will machen. Wir haben Personal, das sich muss zusammensetzen mit ganz vielen verschiedenen Professionellen, für das in einem roten Faden kann geschafft gehen, zusammen mit einem Schüler. Ich will ein Beispiel von der Kommunikation. Wenn wir Schüler haben, die Schwierigkeiten haben an der Kommunikation, an der Orthophonie therapeutisch man kann geschafft wird, da geht das nicht durch, dass der Therapeut seine einzelnen Stunden am Schüler möchte. Nee, der Therapeut muss Rückspruch holen mit dem Personal, was an den Schulen man kann doch schafft, muss Rückspruch mit den Eltern holen, muss Rückspruch mit dem Diagnostikteam holen, die auch an den Klassen intervenieren. Da gehören ganz viele Échangen, wertvoll Échangen dazu, die hier nicht abgegriffen gehen an diesem Akkord. Es gibt so viele Sachen an diesem Akkord und das nicht bis an den Detail evaluiert gehen, was wir heute für eine Zukunft darüber aufbauen. Wir hatten uns erhofft, hier eine Basis zu schaffen an den Verhandlungen, wo wir eine nachhaltig und eine qualitativ wertvolle Bildung können assurieren, die Schüler aber so spezifisch. Das gibt es in Akkord aber nicht hier. Nee, also wir haben nicht die Impression, dass wir hier gehört dürfen von den Doléances, die wir haben, von der Realität, die da ist. Und wir verstehen nicht, dass hier ganz sehr an einer Nacht- und Nebelaktion heute müssen Akkorde erschrieben gehen. Es war noch nicht der Moment, für hier sehr irgendetwas zu unterschreiben, weil wir wissen, dass an diesem Sektor schon so lange der Moment verpasst ging ist, für das abzuschaffen. Weil wir haben den Moment, wir haben alle Gewerkschaften zusammen bei einem Tisch, alle Berufsgruppen. Das möchte uns Leute, ganz Personal, schrecklich rosen, dass wir hier nicht gehört dürfen, für allem auch als Gewerkschaft, wir auch die Berechtigung haben, an genau denen Verhandlungen noch teilzuholen. Wir kriegen heute Chance nicht dafür. Und dafür entziehen wir uns und holen diesen Akkord nicht an. Wir wollen gerne als Verhandlungen weiterführen. Wir haben nicht das Gefühl, dass wir gerichtlich gehört dürfen. Und fanden doch inakzeptabel, dass wir vom Verhandlungstisch einfach ohne zu wissen, ausinvitiert dürfen. Wir gehören dahin. Wir sind eine Gewerkschaft, die den Agreement hat. Wir verlangen also, dass die Verhandlungen weitergeführt gehen. Es sind viele Diskussionen nach oben, die man muss mit dem Minister klären, für auch der Arbeit, die wir mit Cannabis spezifik waren, auch gerecht können zu gehen. Und wir verlangen für allem eine Abschlüsselung, eine realistische Abschlüsselung von unserer Arbeit. Eine Abschlüsselung, die hier geht, was die Realität auch von uns verlangt. Eine Abschlüsselung, die ermöglicht,
ein Arbeitsumfeld, ein Arbeitsklima zu kreieren, wo Personal Zeit kriegt, ordentlich älteren Arbeit zu machen, wo Personal Zeit kriegt, Präparationen am Bildungsauftrag gerecht auszuschaffen, auf für allem auch Zeit wird, multi- und pluridisziplinär Gespräche zu führen, die so wichtig am Sektor von Kanner und besoinspezifik sind. Weil wir da nicht am Alleingang schaffen, wir schaffen zusammen an einem Team und wir brauchen da Arbeitskonditionen, die uns schützen und die uns dort Möglichkeiten geben, das zu machen und wann in die Form. Und das möchte diesen Akkord sicher nicht. Er hält nicht an, was er verspricht, und das ist sicher keine Wertschätzung unserer Arbeit gegenüber. Wie wir die Verhandlungen angefangen haben, als wir mal festgestellt haben, dass an dem Sektor die Leute extrem viele Stunden geschafft haben. Dass man so tun, für eine wirklich gute Arbeit zu leisten, auch von außen geguckt, man festgestellt, dass es irgendwie nicht mehr möglich ist. Und bei den nächsten Gesprächen haben wir gesagt, definiert ihre Etage, die muss alles das machen, was er bis Logo macht, und ich stelle kein zusätzliches Personal. Da sind wir fortgegangen. Und wir gesagt, nee, wenn wir wollen das definieren, hier steht ganz genau, dass man mal so, wie viele Stunden ist das ganz wert, wie viele Stunden müssen die Leute prestieren, und für allem, wir wollen nicht mehr auf dem Niveau bleiben, das gewurschtelt wird. Das gesagt wird, die merkt das schon. Und das, die Leute sind extrem strapaziert gehen. Wir wissen, wo das hinfeuert, die Leute gehen demotiviert, die Leute verlassen den Sektor. Und das kann nicht sein. Und das war der Sinn von den Verhandlungen. Und dafür ist das ein ganz großes Fleißarbeit gemacht, dass alles abgelöscht ging, was muss gelegt gehen und das probiert gehen, das zu chiffrieren. Und es war von Anfang an evident, dass der Minister Meuch nicht wollte, an die Diskussion mal gehen, dass er sagt, okay, wir machen nur wie wann, ihr könnt das mal definieren, wir schreiben dann irgendwelche Stundensolo bei Arbeit, aber wie viel dann der Realität ist, ist mir eigentlich egal. Dann hat darauf gezielt, dass die Leute, die da schaffen, dass denen die Deontologie so stark ist, dass sie die Arbeit machen. Und den Akkord, den ist genau in die Richtung formuliert, und dafür ist es absolut inakzeptabel. Und wir haben da als SEW, als der Tolo nicht die erste Kehr, dass man erlebt, dass ein CGFP alleine einen Akkord aufschließt, zu dem gemeinsam Verhandlungen werden. Ich gehe nur einfach just ganz kurz als Beispiel 2009 oder 2009 als Karriereaufwertung am Fundamental kommt. Den SEW hat Leute von mobilisiert. Es kommt zu gemeinsamen Verhandlungen zwischen CGFP und SEW mit den 2-3 zuständigen Ministern. Und wie wir fertig waren, als CGFP hingegangen und hat den Akkord ganz lang unterschrieben. Das nennen wir dann einfach schlechten Stil, das ist eine Machtdemonstration von der CGFP oder ganz einfach eine Angst für Konkurrenz am öffentlichen Sektor. Aber du hast kein Modell entstanden für die Leute, die eigentlich von den Verhandlungen betroffen waren. In diesem Fall ist das ganz anders. In diesem Fall ist es nicht inakzeptabel, weil der Akkord nicht gut ist. Weil er zu frei gemacht ist, weil er nicht das respektiert, was gefordert ist, und weil er für allem die Forderungen von der ganzen Gruppe nicht matt hält. Und dafür ist es wichtig, dass wir weiter die Marschen machen. Und wir noch wollen es weiter die Marschen machen. Wir haben mal die Base legal von der ganzen Geschichte geguckt. Das ist nicht uninteressant. Am Artikel 36 vom Statut vom Funktionär, da steht dann dran, dass die Association professionell an verschiedenen Administrationen oder Sektoren können agregiert gehen und damit Personal vertreten. Und dann Marete ministeriell als der Tabga, die den Repräsentant ist von dem Personal sozioedukativ an das Centre de Kompetenz. Das ist ganz klar. An den Akkord zwischen der TGFP und einem Minister verlegt es keinen legalen Text. Das ist also nicht das Droit. Wir können und wir brauchen den Text dafür auch nicht juristisch unzufechten. Nur eigentlich nicht wirklich eine Wolle. Und dafür fordert Tabgalo den Minister ab, den Herrn Marsch, für die Verhandlungen weiterzuführen. Sollte mir darüber keine Antwort kriegen oder gibt der Minister refusieren, da wird Tabga weiter zusammen mit dem SEW die betroffenen Akteure aus dem Sektor mobilisieren und wir werden eine Litige deklarieren. Da gehen wir auf Konziliation und das ist, wie ihr wisst, eigentlich die Erledigung von der Streikprozedur. Wir werden dann an dem Fall von einem Konflikt sektoriell non generalisiert.
Die Recevabilität von einem Litige an diesem Fall ist nicht vorgestellt, dadurch, dass ein Akkord zwischen der CGFB und dem Minister wird. Das hatten wir schon 2012, dem muss aus den SEW zusammen mit der Pass an den Litige gegangen gegen die Reform von der Fonction publique. An dem muss das festgehalten vom Präsidenten von der Kommission, dass das recevabel ist. Wir sind heute an einem Fall, den noch mehr klar ist, weil tatsächlich der Repräsentant, den agréierten Repräsentant vom Personal aus dem Sektor. Natürlich die Aktionen gehen weiter, das ist für uns nicht aufgeschlossen. Und das riskiert wirklich einen großen Konflikt zu gehen, weil wir haben tatsächlich bislang über die lange Zeit an den Verhandlungen mit dem Minister festgestellt, dass er sich gehalten hat, da sind immer Versammlungen verreckelt gehen und da sind da Propose gemacht gehen und dann ist das aber nicht richtig weitergegangen. Und das ist am Anfang ein Akkord, den er gemacht hat, den Herr Meusch ganz gut arrangiert, aber wo er noch meint, wir können das rausholen, aber das funktioniert. Das geht definitiv nicht so. Von der CGFB verlangen wir, dass weiter mit uns zusammen sich für die Akteure an dem Sektor einsetzen. Aber wenn sie das nicht machen wollen, da verlangen wir von ihnen, dass sie zumindest nicht probieren, für die Kolleginnen und Kollegen an den Clan zu blicken oder zu verunsichern, respektive probieren, für die Mobilisation, die wir brauchen, an die Sicherheit kommen, zu verhindern. Also, wir sind ganz viele Demonten gegangen von Leuten, die extrem rose sind. Und ich meine, das ist auch als Pflicht, dass wir da weiter Aktionen machen. Und in diesem Fall geht es nicht um die eine oder die andere Gewerkschaft, es geht halt nicht um wen ist die Stärksten an dem Sektor, das können wir auf andere Pläne machen. Es geht um ganz, ganz wichtige Verbesserungen von Arbeitskonditionen, von einem Personal, und das sind die Leute, die von denen immer noch profitiert gehen. Da sind wir gesagt, wir machen die Arbeit, die wirklich muss geliefert gehen. Und wir stellen fest, dass die Leute dann ausgebrannt sind, wir stellen fest, dass die Leute immer mehr demotiviert gehen, und das ist inakzeptabel. Und das ist der wichtige Punkt, für das endlich zu klären, und wir werden uns in diesem Punkt auch noch nicht gehen, und wie gesagt, die Mesuren, die angekündigt sind, und in den nächsten Wochen sicherlich erlebt. Voilà, soweit von unserer Seite. Ich bitte noch Fragen dazu.